Ende wollen wir bitte nach links abbiegen. Das hört sich ja nicht so komisch an. Klappert die ganze Zeit irgendwas. Ja, nee. Hier quietscht auch irgendwas im Motor oder so. Keine Ahnung. So, bleibt mal schon links. Ach ja. War ein bisschen spät, ne? Und? Genau. Waren wir das alles, ne? Was war das denn? Spurhalteassistent. Hatten wir noch nie? Wenn du zu nah an den rechten Rand rankommst, dann pulsiert das Lenkrad dreimal, so wie so ein Herzschlag. Bop, bop, bop. Wenn du weiter nach rechts fährst, dann bremst er links ab, um dich wieder reinzuziehen und macht krack, um dich wieder aufzuwecken, falls du da stehst. Ja, ich habe dieses Bobub gar nicht gehabt. Und dann warst du so stramm Richtung außen, dass er erst gar nicht zum Bobub kam, sondern halt gleich dich reingezogen.